So, ich nehme gerade noch einen auf. Ich habe gerade Lust dazu. Wir haben einiges rekrutiert. Bündnis Mailand und Mauren. Ich will beides auslöschen. Lissabon hat das Gefühl, sie können sich mir im Weg stellen. Oder hey, oder. Nicht schlecht, nicht schlecht. Könnte ich die eigentlich nicht fortbilden? Sieht nicht so aus. Saragossa. Du machst noch mal zwei von denen. Du machst Pflasterstraße, du. Ein Bottger. Ja komm, du machst einen Bottger. Oder ein Bogner heisst es, glaub ich. Bogner. Du machst nochmal zwei von denen. Mit dem Rest greifen wir mal Lissabon an. Und wie geht's dir? Ah. Dir geht's so mittelmäßig, so wie es aussieht. Dann, wir sind auf Platz 5. Wegen der Produktion und der Finanz. Okay, aber wir sind wieder in der stärksten Seite, super. Und Toulouse könnt ihr auch aufrüsten. Und wir haben in Saragossa Speermiliz rekrutiert. In Cordoba auch Speermiliz und Armbrustschützmiliz. Und Granada Stadtmiliz. Ja, fortbildet. Dann tun wir noch weiter rekrutieren. Und wir greifen Lissabon an. Und da machen wir Farmgemeinschaft, dass die Stadt schneller wächst. So. Da haben wir jetzt einiges an Leuten. Du kannst eigentlich gerade da runter. Und du kannst nach Saragossa. Super. Gut, nächste Runde. Soll jetzt doch ruhig meine Häfen belagern. Das kümmert mich nicht wirklich im Moment. Wir sind auf Platz 5. Blockiert den Hafen ist gescheitert. Ja, leider. Wir haben in Leon Ortswache gebaut. Das heisst, wir können noch mehr, ja, mehr von denen bauen. Yeah. Wir haben einen Markt gebaut in Granada und einen Bottger und einen Bogner in Bordeaux. Okay. Einer ist gestorben. Es ist mir eine Ehre, euch zu Da noch etwas mehr. Dann greifen wir da mal an. Speichern vorher. Ich weiss nie. Klarer Sieg, das würde ich auch sagen. Siedlung ausrauben. So. Du gehst da durch. Was willst du genau? Genau. Ich bin vielleicht ungläubig, aber... Und? Hast du etwas dagegen? Ich darf doch ungläubig sein, oder? Muss mich nicht gerade beleidigen da. Ich will ihn angreifen. So, Angriff. Tschüss. Angriff Nummer 2. Tschüss. Zack. Was hat der? 25, 25. Gut, ich hol meinen Hafen wieder. Tschüss, Entschuldigung. Dankeschön. Frankreich muss mal ein bisschen Respekt lernen da. He? Dann, du baust da mir ein bisschen Minen. Dann, ich hätte gerne da wieder ein bisschen Schiff. Mailand, wo ich da angreife. Aber ich glaube, es hat keine Chance. Ja. Dankeschön. Saragossa, du ein bisschen Schiffli reparieren. Das ist sehr gut. Bordeaux macht ein bisschen Einheiten. Fühlt sich geschätzt, das ist sehr gut. Fähiger Seemann. Sizilien haben wir schwache Beziehungen, das ist im Moment eigentlich egal. Saragossa ist da, super. Lissabon haben wir auch. Fortbildet tun wir auch alles. Ja, ich würde sagen, wir machen die nächste Runde. Und die Mauern, wenn wie es aussieht. Ein bisschen Ärger, hä? Verbreitet das Wort Gottes. Bauen wir kleine Kille. Normaler Steuersatz. Du willst da oben. Und Wo ane? Bitte schön. Okay, nein. Du gehst da runter. Wir sind auf Platz Nummer 2. Yeah! Da, was wollen die da? Rede nicht mit euch und seht Nirevadi, Ungläubiger. Schau mal. Mir eine Ehre, euch zu dienen. Und tschüss. Mit Gottes und eurem Und Segen tschüss. gehen wir in die Schlacht. Ein wirklich Freilassen, ich bin ja ein hat den Gläubigen Gentleman. Ein Gentleman. So, wir haben in Toulouse die Pflasterstraße gebaut und in Lissabon alles repariert. Sehr gut. Kardinalsbericht, ja, wird sicher respektiert, das ist immer schön. Dann tun wir doch die Leute abziehen, die auf Saragossa marschieren. Und nachher Pamplona einnehmen. Da tun wir wieder ein bisschen Leute rekrutieren. Machen da eine Rüstungsschmiede, ja. Warum nicht? Da wieder ein bisschen Leute rekrutieren. Und ich glaube, wir gehen da mal aus unserer Burg raus. Ah, wenn wir ein bisschen Schützen haben. So. So denke ich es mal. Kandidat zur Adoption, gern. Wir sind auf Platz 2. Dann haben wir Minen gebaut in Algier und Cordoba Farmgemeinschaft. Das habe ich gemerkt. Ihr hasst mich, aber ihr könnt mich nicht besiegen. Ja, siehst du dann. Du baust da Stadtgarde. Bei klemmt da hinten ein bisschen Leute ab. Und kommen da führen. Gott ist mit uns, Männer. In die Schlacht! Du kommst da, geh weiter rekrutieren. Du rekrutierst ein bisschen von denen. Und ihr marschiert richtig da hinten. Ja. Morgen ziehen wir weiter, Herr. Algier hat aufständisches Potenzial, das kann ich mir noch vorstellen. Ich würde aber gleich gerne da militärische Wachstumspolitik, so etwas. Ah, was will Mailand von mir? Das nimmt mich zu Wunder. Nicht. Okay. Verräter unserem Volk. Alfred. Ah, du. Ja, du, das ist gemein. Wirklich so ein Zeichamis, oder? Blöd Alfredo. Der hätte uns jetzt schön können helfen, da das einzunehmen, aber nein. Muss sein eigenes Blödsinn-Ding wieder durchziehen. Das hasse ich wirklich wie Pest. Immerhin in Cordoba haben wir eine Kirche gebaut. Wir können jetzt einen Priester ausbilden, da nochmal. Dann wird die Armee hier aufgerieben. Hinrichten, wir sind in unserem Land, tut mir leid. Ihr werdet aufgerieben, hinrichten. Und wir gehen zum Gegenangriff über. So. Ja, wir haben da einiges gebaut wieder. Das kann ich auch noch du haben. Niedriger Steuersatz. In Ungarn ist ein Kardinal gestorben, nicht so schlimm, du gehst da durch. Und eigentlich müsste es schon lange geläutet haben. Ah nein, noch nicht. Okay. Bewährter Kommandant, das sind zwei. Gut, du gehst da durch. Heute können wir nicht weiter marschieren. Ich sehe es. Du kannst schreiben. Du kannst darum nichts bauen. Du kannst denken, hä, das stimmt da nicht. So. Da müssen wir wieder Leute bauen, ich weiss. Ja, das sind auch Geld kassieren. Du kommst da runter. Nächste Runde. Wir sind auf Platz 2 immer noch, das ist sehr gut. Wir sind nicht die stärkste Seite, aber ist auch egal, wir haben jene Sperrmilizen gebaut. Und Mailand haben wir schreckliche Beziehungen, das glaube ich sogar noch. Passt auch ein bisschen solche. So, dann können sie nicht da durch. Da marschieren wir da durch. Zack. Gefolge vergrößert sich, Söldnerhauptmann, yeah. Warum? Der ist nicht loyal, okay. Da machen wir ein bisschen. Da, Fruchtgefolge. So, nächste Runde. Ja, Mailand, was willst du von uns? Hä? Dschihad. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Ah, wir sind die stärkste Seite. Auch nicht schlecht. Was machen die da? Stelle, komm. Dann Baubericht Leon Rüstungsschmied. Das heisst, sie sofort fortbilden. Da wieder neue Leute produzieren. Bolo und Mailand sind Leute zu Kardinal befördert worden. Gang weg, gang weg. Tschüss, hinrichten. Ich komme von dieser Richtung. Der kommt von der anderen Richtung. Spiel speichern, Let's Play. Wenn ich es nicht selber führe, geht es einfach grad schneller. Klarer Sieg. Freilassen. Tschüss. Papststaaten sehr schwach aus irgendeinem Grund. Ah, wahrscheinlich wie Mailand. Ja. Nicht so wichtig. Aber wenn es so weitergeht, haben wir eine gute Chance zum Schlagen. Kaufmann bräuchte ich da, ja. Du kannst nichts mehr bauen, du auch nicht. Gut, nächste Runde. Ah, Frankreich kommt uns besuchen. Hoi, Frankreich. Der Feind belagert uns. Hast du gemerkt? Ist mit uns. In Toulouse haben wir einen kleinen Kapitalsaldo-Ritter von Santiago verfügbar. Okay, ja. Da können wir also Ritter bauen. In Toledo. Toulouse haben sie gesagt. Oder? Ah, voll. Was willst du da? Hä? Pff. Ich glaube, ich habe ein bisschen bessere Leute da. Ah, wir sind Platz 1 wieder. Sehr gut. Fortschritt, ich kann es nicht aussprechen. Fortschrittlichste Seite, so. Das ist einfach zu heiß, wirklich. Was baust du da? Ballistenmacher, Schmied, Chile, Bordell. Sollte ich etwas zum ein bisschen Freude haben. Dann da nichts. Da hat es einen Stadtteil, da keine, da eine, da eine, da nein, da kein schon. Und da nicht, okay. Super, jetzt können wir es eigentlich aufreiben da. Zack. 2 Männer verloren. Nicht schlecht. Wir marschieren da unten ein bisschen rum. Oh, oh. Du gehst sofort da durch. So. Stall haben sie gemacht. Du baust sofort wieder da auf denen. Nächste Runde. Ich glaube, das lassen wir mal. Ja. Hinrichten. Keine Lust auf Frankreich. Tschüss. Ja, was will Sizilien von uns? Hä? Handelsrecht und Karteninformationen. Hm, ja. Und der Part ist jetzt gerade durch. 5, 4, 3. Ah, die Schubkarre ist erfunden worden. Mit dieser coolen Meldung beende ich den Part.